Extremes Klappern aus dem Ventiltrieb an dem 993 Turbo. Darum geht es im heutigen Video. Der 993 hier, Turbo, kam zur Wartung. Der Kunde kommt aus Dortmund. Als wir den gestartet haben und vom Hänger fahren wollten, hatten wir ein Klappergeräusch aus dem Motor, das mir kurz das Herz stehen geblieben ist. Wir den natürlich sofort ausgemacht, erstmal reingeholt und ging schon vom Schlimmsten aus. Aber wir haben 0 Späne im Öl und haben jetzt mal tiefer geschaut. Und wie man hier erkennen kann, haben wir überhaupt keinen Öldruck mehr auf dem Hydrostößel. Das Fahrzeug stand nicht lange, ist erst gefahren, also muss jetzt irgendwie kurzfristig aufgetreten sein. Ja, jetzt zerlegen wir das mal und schauen mal, was da los ist. Also wie man hier sieht, auf dem ersten Zylinder, da ist unser Hydro richtig schön stramm. So kann er das Ventilspiel ausgleichen. Und auf dem dritten Zylinder schlägt er komplett bis Anschlag durch. Und daher kommt dann auch das Klappergeräusch. Die Frage ist halt jetzt, warum? Das Auto hat eine geringe Laufleistung, um die 50.000 Kilometer, wurde immer gehegt und gepflegt. Ja, jetzt müssen wir mal schauen, was da los ist. So, dann schrauben wir mal den Kipphebel raus. Also hier sehen wir den gelaufenen Hydrostößel, den wir gerade aus dem Kipphebel-Auslass am Zylinder 3 rausgemacht haben. Wir sehen, der ist komplett weich. Also den kann ich komplett zusammendrücken, obwohl der eben gelaufen ist. Also wir haben auf jeden Fall Öl hier drin. Und zum Vergleich hier haben wir einen neuen Hydrostößel. Die sind vom Werk schon einfach vorbefüllt mit Öl. Und da sehen wir, der ist dicht. Den kann ich keinen Meter zusammendrücken. Und diese Hydrostößel, die verlieren einfach durch das Laufen irgendwann die Abdichtung. Es funktioniert dann in der Regel die erste Zeit, solange der Motor warm ist, das Öl mit Öldruck nachkommt. Aber wenn dann der Motor abgestellt wird, verlieren die den Öldruck, verlieren ihre Vorspannung und beim Starten des kalten Motors haben wir dann erstmal keinen Ventilspielausgleich und unser Kipphebel klappert halt uns da drin rum. Und das ist dann das Klappern, was diese 993 Motoren dann aufweisen. Also der Hydrostößel ist das Bauteil, das im Kipphebel sitzt und unser Ventil betätigt. Also sprich, unser Kipphebel sitzt oben im Nockenwellengehäuse. Die Nockenwelle mit dem Zapfen bewegt den Kipphebel. Der Kipphebel drückt auf das Ventil auf. Wir brauchen immer ein gewisses Spiel zwischen dem Kipphebel, also der Betätigung, und dem Ventil, damit wir im warmen Zustand keinen Druck auf unser Ventil haben. Bei den älteren luftgekühlten stellt man halt ein Ventilspiel ein, das ist ein Zehntel. Beim 993 wurde das dann so gelöst, dass es diesen hydraulischen Hydrostößel gibt, der dann quasi dieses Ventilspiel ausgleicht. Also sprich, der wird beaufschlagt mit Öldruck, fährt aus und drückt dann immer so mit dem richtigen Druck auf unser Ventil. Hat den Vorteil, dass wir bei der Wartung kein Ventilspiel mehr einstellen müssen. Es läuft leiser. Ja, es ist einfach die modernere Bauart. Aber wie man sieht, kommt es halt hier auch zu Problemen. Also die Kipphebel ersetzen wir in der Regel im Zuge einer Revision. Wir hatten das schon ein paar Mal, dass die Druck verloren haben, gerade wenn die Fahrzeuge länger standen und das dann halt zum Klappern kam. Aber ich hatte es noch nicht an einem Fahrzeug mit so wenig Laufleistung. So, wenn wir uns jetzt einen Kipphebel nehmen, in der Regel, wenn die alt sind, dann gehen hier oben die Dichtungen kaputt. Das erklärt so ein bisschen den Druckverlust nach Standzeit. Aber hier kann ich jetzt gar nichts erkennen. Woran könnte unser Problem liegen? Also entweder haben wir hier ein Problem mit der Ölversorgung, was ich jetzt erstmal ausschließe. Wie gesagt, es sieht alles super aus. Es ist nichts eingelaufen. Auch die Kipphebelwelle, die wurde gut versorgt. Der Kipphebel selber sieht jetzt zumindest optisch sehr gut aus. Es sieht jetzt erstmal so aus, als ob wir hier mit dem Kipphebel ein Problem hätten. Ich würde jetzt erstmal neue Kipphebel montieren. Die tun wir schön vorbefüllen mit Öl, bauen die ein, lassen den Motor warm laufen und schauen, ob es dann funktioniert. Wenn es funktioniert, alles gut, lassen wir das so. Prüfen das nochmal, lassen das Auto nach einem Warmlauf mal 3 Tage stehen, starten nochmal, schauen, ob es dann immer noch alles funktioniert, dann ist gut. Ich möchte das jetzt nicht aus einer Mücke einen Elefanten machen. Aber sollten wir da weiterhin ein Problem haben, dann müssen wir mehr prüfen. Aber aktuell gehe ich jetzt hier nicht vom größeren Problem irgendwie mit Ventilführung oder sonst irgendwas aus. Ja, also Fazit ist, bei der Revision eures 993-Motors sollte man immer die Kipphebel mit einbeziehen, damit es dann nicht hinterher zu Problemen kommt. Ansonsten hoffe ich, euch hat das Video gefallen. Danke fürs Zuschauen. Lasst ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Drückt die Glocke. Bis zum nächsten Mal, euer Marcel von Ahrtal Sportwagen.